Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Dyson DC29. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Dyson DC29 komische Geräusche macht, kann das ein Zeichen für einen defekten Motor sein. Diese Geräusche entstehen, wenn der Motor überlastet oder beschädigt ist. Wenn du das Problem nicht zeitnah behebst, kann das zu weiteren Schäden und höheren Reparaturkosten führen. Für diese Reparatur benötigst du einen Kreuzschlitzschraubendreher, einen Torx-Schraubendreher, eine Zange und einen neuen Motor für den Dyson DC29. Um mit der Reparatur zu beginnen, stelle sicher, dass das Gerät vom Stromnetz getrennt ist. Öffne das Gehäuse vorsichtig, indem du die Schrauben an der Unterseite mit dem Kreuzschlitzschraubendreher entfernst. Achte darauf, die Schrauben an einem sicheren Ort aufzubewahren. Sobald das Gehäuse offen ist, kannst du den Motor finden, der normalerweise an der Vorderseite des Geräts sitzt. Um den Motor zu lokalisieren, schaue nach, ob die Geräusche aus diesem Bereich kommen. Um den Motor zu entfernen, musst du die Torx-Schrauben lösen, die ihn an Ort und Stelle halten. Sei vorsichtig beim Entfernen des Motors, um keine anderen Komponenten zu beschädigen. Trenne die Kabel, indem du sie sanft abziehst. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Setze den neuen Motor an die Stelle des alten Motors und schraube ihn mit den Torx-Schrauben fest. Achte darauf, dass die Kabel richtig angeschlossen sind und keine losen Verbindungen vorhanden sind. Bevor du das Gehäuse wieder schließt, teste, ob der Motor ordnungsgemäß funktioniert, indem du das Gerät kurz einschaltest. Wenn alles in Ordnung ist, schließe das Gehäuse, indem du die Schrauben wieder festziehst. Achte darauf, dass alle Schrauben sicher sitzen, um ein Wackeln des Gehäuses zu vermeiden. Um zukünftige Probleme zu vermeiden, empfehle ich, den Filter regelmäßig zu reinigen und den Staubbehälter leeren, bevor er voll ist. Außerdem solltest du darauf achten, dass keine Fremdkörper in den Staubsauger gelangen. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, deutschlandweit. Link in der Beschreibung.